बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सितारा टीवी चैनल से आपसे मुखातिब है सोफ़िया अहमद। आज आपके साथ सिफ़ात बारी ताला के नाम जर्मन ज़बान में आपसे शेयर करने जा रही हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Ar-Rahman, der Erbarmer. Ar-Rahim, der Barmherzige. Al-Malik, der Herrscher, König der Könige, Gesetzgeber. Al-Qudus, der Heilige, der reine, frei allen Makels. As-Salam, der Retter, der Verleiher des Friedens. Al-Mumin, der Wahre, der Sicherheit. Al-Muhaimin, der Beschützer und Bewacher. Al-Aziz, der Erhabene, der Erwürdige. Al-Jabbar, der Gewaltige, der Unterwerfer. Al-Mutakabbir, der Vorne, der Stolz. Al-Mutakabbir, der Vornehme, der Stolz. Al-Khaliq, der Schöpfer. Al-Bari, der Erschaffer, der alles aus dem Nichts erschuf. Al-Musawwir, der Former, der jedem Dinge seine Form und Gestalt gibt. Al-Ghaffar, der große Verzeiher. Al-Qahhar, der alles Bezwinger. Niemand kann sich seinem Willen widersetzen. Al-Wahhab, der Geber und Verleiher. Al-Razzaq, der Versorger. Al-Fatih, der Öffnende, der Öffner der Tür. Al-Alim, der Allwissende. Al-Qabid, Al-Qabiz, der die Gaben nach seinem Ermessen zurückhält. Al-Basit, der diese Gaben aber auch ausreichend und großzügig gewährt. Al-Kafid, Al-Hafiz, der Erniedriger, der Hochmütigen und zu Unrecht Stolzen. Al-Rafi, der Erhöher, der Demütigen und Bescheidenen. Al-Muiz, der Verleiher von wirklicher Ehre. Al-Mutil, der Demütiger, der Unterdrückte, der Demütiger, der Unterdrücker ihrer Mitmenschen. As-Sami, der Hörende. Al-Basir, der Sehende. Al-Hakim, Al-Hakam, der weise Richter. Al-Adl, der Gerechte. Al-Latif, der das Feinste in allen Dimensionen erfasst, der Feinfühlige, der Gütige. Al-Khabir, der Kündige, der um die kleinsten Rechnungen des Herzens Wissende. Al-Halim, der Nachsichtige, der Mitfühlende. Al-Azim, der Großartige, der Erhabene. Al-Ghafur, der immer wieder Verzeihende. Al-Shakur, der Dankbare, der seinen Diener auch für die kleinste Tat belohnt. Al-Allah, der Höchste. Al-Kabir, der unvergleichlich Größe. Al-Hafiz, der Bewahrer, der Erhalter, der die Taten seiner Diener bis zum jüngsten Tag erhält. Al-Muqit, der alle Ernährende sowohl mit materialer als geistiger
Nahrung. Al-Hasib, der genau Brechende, der Garant. Al-Jalil, der Majestätische. Al-Jalil, der Majestätische. Al-Karim, der Ehrenvolle, der Großzügige. Al-Raqib, der Wachsame. Al-Mujib, der Erhörer der Gebete. Al-Wasi, der Weiter, der mit seiner Wohltätigkeit und seinem Wissen alles Umfassende. Al-Hakim, der Allweise. Al-Wadud, der Liebevolle, der alles mit seiner Liebe umfassende. Al-Majid, der Glorreiche. Al-Bait, der die Menschen am jüngsten Tag wieder zum Leben erwecken wird. Al-Shahid, der Zeuge. Al-Haq, der Wahre, der Wahrhaftige. Al-Wakil, der Vertrauenswürdige, der Helfer und Bewacher. Al-Qayyum, der Starke. Al-Matin, der Feste, der Dauerhafte, der einzige wirklich Starke. Al-Wali, der Schütze eines jeden, der seinen Schutz und seine Leitung braucht. Al-Hamid, der Preiswürdige, dem aller Dank gehört. Al-Mushi, der alles Aufzeichnende. Al-Mubdi, der Beginnende, der Urheber alles Geschaffene aus dem Nichts. Al-Mu'id, der Wiederholende, der alles wieder zum Leben erwecken wird. Al-Muhi, der Lebensspendende. Al-Mumit, der in diesen Hand der Tod ist. Al-Hayy, der aus sich selbst Lebende. Al-Qayyum, der Alleinstehende, der ewig. Al-Wajid, der alles Bekommende und Findende. Al-Majid, der Ruhmvolle, der Ruhmvolle. Al-Wahid, der eine, der niemanden neben sich hat. Al-Ahad, der einzige, der alleinige Gott. As-Samad, der von allem und jedem unabhängig. Al-Qadir, der zu allem fähig, der